Was geht? Elotrixie und so. Kennt ihr noch jemand? Freunde! Herzlich willkommen, wir sind der Working Class und das ist ein schweizerdeutscher Stream. Herzlich willkommen, Freunde. Es ist Pre-Weekend Hype und zwar so richtig. Wir haben nämlich ein ultimativ krasses Event heute. Und zwar nichts Geringeres wie wirklich eine Weltpremiere. Ihr seid hier und jetzt bei etwas dabei, das hat noch kein anderer Streamer auf dem Erdball gemacht. Noch niemand, noch nie dürfen zeigen. Wir sind die allerersten. Das Spiel, das gibt's eigentlich noch gar nicht. Ihr findet das noch nicht auf Steam oder auf Switch. Wie sagt man Ja, das? Switch? Sonst nie. Einfach gar Sonst, nie. ich finde das nirgends, gar nirgends. Und was ich vorzu will sagen, die Jungs haben einfach mal einen dicken Support verdient. Das ist nämlich der Tim und der Aaron. Die sind nämlich richtig übel drauf. Die haben das Spiel gemacht, sind Schweizer Producer und Es ist, glaube ich, nochmal ein dritter. Schau, wir gehen mal geschwind. Genau, der dritte macht, der Yannick Herzog hat die Musik gemacht für das. Die Jungs sind, wie ihr schon gesehen, der Zürich Universität of Arts Game Design. Sehr, sehr nice. ZHDK. Die sind richtig heftig schleuer wie wir. Die zwei. Und zwar werden wir das heute dürfen zeigen und es ist übelst lustig. Wir haben es ganz kurz angespielt, wir haben zwei, drei Runden haben wir schon gespielt gehabt, zum Schauen wegen der Steuerung und alles zusammen. Und Also. wir sind übel hype. Ich habe es am Hero-Fest, eben, die meisten kennen es schon, am Hero-Fest, gerade vis-à-vis vom Stand vom Geekstübli, sind ja die gewesen, eben Schweizer Developer. Und dort habe ich es mit dem Schocki zusammen habe ich's gespielt. Und ich glaube, ich habe dreimal gewonnen gegen den Schocki. Schwierig, schwierig. Und eben, wir haben sie im Hero Fest kennengelernt, wir haben sie dann angeschrieben und sind zusammen ins Gespräch gekommen. Wir haben schon dort im Hero Fest haben wir ein bisschen miteinander geredet, alle zusammen. Und jetzt ist es soweit, wir dürfen das Ding zeigen. Ist wichtig, muss man sagen, ist in der Alpha, wenn heute irgendetwas passiert, lasst euch nicht beeindrucken. Das Spiel ist wirklich noch ganz im Aufbau. Wir können euch einfach den First Look geben. Hey, Freeze Gecko! Oh, Merci danke für deine vielmals. Biddies. Zwei Bits! Ah, Dankeschön. so sick. That's fine. That's fine. Und ja, ich find, schauen wir doch erstmal den Trailer, bevor wir da. Machen wir uns richtig Hype drauf, nicht? Wir wechseln. Wir sehen das gerade wieder. Und jetzt. Zack, da sind wir wieder. So schnell geht das. Also eben, das sind Credits da nochmal in groß, eben developed by Lulululu Entertainment. Tim Lululu, Bürger, dreimal. Aaron Abt und Yannick Herzog. www.bamarang.net. Ihr seht es ja nochmal im Chat. Genau. Da Unbedingt Bam. go anschauen. Und der Twitter Unbedingt go anschauen. @Bamarang, Bamarang Games. So. Supported of Pro LWC, hat der Maya schon gesagt, ZHDK. Gut, jetzt schauen wir mal schnell den Trailer. Ich mache ganz kurz die Musik ab. Und wir schauen mal schnell den Trailer. Oh. Einfach der Pixel Art. Ich freue mich richtig. Ich freue mich richtig übel. Der Wilhelm Scream. Wilhelm Scream. Ich könnte eigentlich den Sound reinlassen. Ich weiß nicht, ob es im Spiel selber so einen geilen Sound hat. Uäh! Spoo, das ist genau etwas für dich! Uäh! Bamarang, a game by Lululu Production. Lululu Entertainment. Genau, Entertainment, Entschuldigung. Nice. Ja, und komm, wir gehen rein. Vielleicht zum Spiel. Kannst du schon mal Play drücken, Tino? Jawohl. Also zum Spiel. Tino rechts, Okay, es hat keine oder? Musik. Ja, und du musst mir das Recht noch geben, bitte. Ja, meine Maus ist verschwunden. Oh, da ist sie. Ja, natürlich. Deine Recht. Ihr seht, wir spielen das über Parsec. Ich weiß jetzt nicht genau, wie das Spiel wird rauskommen, ob es nur einen lokalen Multiplayer hat oder wie oder wenn kommt das Spiel? Das weiß man ja nicht einmal. Das weiß man noch nicht mal. Aber das ja, oder? Ist das fix? Wir sagen noch nicht zu viel. Okay. Also, ihr seht da, ich links, Tino rechts. Der da oben, genau. Ich bin blau, Tino ist Ding. Jetzt ist das Ziel, uns übelst heftig mit diesen Boomerang ins Gesicht hineinzuschlagen. Und zwar Saco schnell. Und Chacosel. Der Tino ist natürlich schon wieder drin. Jetzt kann ich da meinen Boomerang aufladen. So. Stimmt. Ich habe wirklich das passende Shirt an. Und jetzt. Zack! So, und jetzt let's go. Try hard, try hard! Also lasst euch vom Tasten-Spammen nicht irritieren. Das Ziel ist. Ja! Ja! Ich bin auch runtergefallen. Da unten am Rand seht ihr so eine Liste. Bei Meier ist sie blau, bei mir ist sie rot. Und der, der die zuerst voll hat, also die läuft eigentlich sozusagen hier am Rand entlang. Und der, der sie zuerst voll hat, der gewinnt das Spiel. Die Punkte sammelt man, indem man die goldigen Münzen, sage ich mal, aufsammelt. Und einen Boomerang kann man auch herstellen, wenn man keinen mehr hat, wenn man ihn verschießt. Ich demonstriere es das einmal, wenn ich jetzt den hier rausschieße und runtergehe, GG. Verliere ich auch meine Münzen, die dann der Meier kann sammeln kann. Und dann kann ich hier einen Boomerang wieder machen und ihr seht es hier hinten, mein Leben geht runter, wenn ich den Boomerang mache oder der Meier mich trifft. Okay, let's go! Ziemlich einfach. Meier, ich rasiere das natürlich easy. Wir spielen beide mit Tastatur. Optimal wäre mit dem Controller. Jetzt hat der Meier zum Beispiel keinen Boomerang mehr und ich bin runtergefallen. Freescale, Flug auf Berlin bookt? Nö. Ja! Also, Easy, easy, Mann. Gib mir all deine. Ja! Easy. Ja, Genie! Ja, sie. Hä? No, Alter! Digga, wie viel, wie viel, wie viel? Ja! Ja! Das, jetzt hat der Tino gewonnen. Die erste Runde. Ihr habt gesehen, die Das Hand, die heisst reingekommen ist mit dem Red One. Hä? Ja. Okay. Aha, oh. Hä? Jetzt fährt nicht noch andere Levels geben. Ja, voll, irgendwie. Mal schauen. Am Hero Fest hast du es mit dem Controller gespielt gehabt? Ja, voll. Mit dem Controller ist es deutlich einfacher wie mit der Tastatur. Aber Boomerang ist weg. für die Chancenfairheit nehme ich natürlich Ey, auch mich nimmt's immer grad von der Map! Das kann doch nicht sein! Tastatur. Ich find's so geil, wie die Mannsgöckeli am Rumrennen sind. Hey, Uäh. Alter, wie brechst du mich so krass, ey? Vorhin. Also, ich spiele wirklich mit der Tastatur. Ich glaube, man hört's auch. Oh. Ja, aber das, ihr müsst wissen, der Tino ist ein scheiß Tryhard. Nein, das stimmt gar nicht. Ich bin Er gar ist voll im Tryhard-Modus. Das Weil ist nicht kann im gelogen. Leben. Lüge. Ja, komm, hol. Triffst ja eh nicht. Hä? Als ob jetzt du sicher zuerst gewesen bist. Ja, easy. Easy. Jetzt griefen. Griefen aufs Härteste. No! No! Nein! Also ich könnte mir vorstellen, wenn das Game auf der Switch rauskommt, das wäre, glaub, das wäre einfach Ja, Hammer. das hat mich gehabt. Kriege ich die da unten? Ah! Also eben, wie gesagt, das Spiel ist ja noch nicht draussen, das ist noch in Produktion. Also es wird noch viel Inhalt dazukommen. Ja. Das ist jetzt einfach Ich komm so. wieder durch, gegen den Scheiß. Und blöd. Schau, Was? sie Was? sieht immer so auf! Was? Schau, wie er jetzt wieder geht. Oh! Aber du fliegst ja schnell raus. Schneller raus als am Herofest. Nein, ich glaube, der Meier ist einfach. Ah, hä? Oh, jetzt hab ich irgendwie ein bisschen doof geschaut. Ja. Das ist einfach sonst nicht der Hellste. Das ist ja so. Aber ich bin wie eine Lavalampe. Schön zum Anschauen, aber nicht der Hellste. Lauf doch rein! Ah, ich habe schon einen. Ja. Nein! Als ob! Alter, was für ein Bro-Play das jetzt gerade gesehen hast! E-Sports Ready Meier! Das regt mich wieder, ey. Ist alles klar. Schau, wie sie mich wieder alle. Ja, chill nie, zweimal, oder? Ja! Yeah, easy. Mach doch bitte. E-Sports Ready, Tony, Mann! Come back to Noob. Oh nein! Der Rebound hätte ich genommen. Du Siech! Ah, ah, ah. Gang weg, Mann. Oh, ich bin wieder. Der Tino gönnt wieder. Schau, wie all meine Münzli. Ja! Ja! Easy. Nein! Alter! Ja. Oh Scheiße, ich hab keinen Boomerang. Ich muss schnell einen Boomerang machen. Das gönn ich mir jetzt. Ich bin nämlich ein Ehrengönner. Ja, chill. Ja, outplayed. Ja, jetzt hab ich verloren. Nein. Wilhelm Screen on fleek. Oh. Da ist das Ding. 2:0. Ah, okay, aber das ist jetzt intens gewesen. Das ist jetzt intens. Das ist richtig intens gewesen. Alter, ich bin fett am Schön. Oh. Ah, da eben. Es gibt einfach. Alter, mit einem Hirn. Das ist ja. Oh. Alter, da kann man richtig geil. Digga, ich bin Batman. Alter, ich bin Batman. Da kann man richtig. Wie sagt man dem? Der Boomerang. Hallo? Die Eigenschaften von einem Boomerang richtig geil ausnutzen bei diesem Level. Digga, du bist einfach ein Opfer. Hallo? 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 No! Komm jetzt, der Rebound. Hä, Bruder? No! Digga, ich muss Münzli haben. Gib mir die scheiß Münzli. Nein. Aus der Deckung raus und noch runtergeworfen. Hallo? Hallo? Was, ich habe keinen Controller. Moll, ich hatte schon einen, aber der Meier hat keinen. Und es ist einfach nicht mehr wie fair, wenn ich auch mit dem Ding spiele. Mit der Tastatur. Oh! Als ob's Da mich ist das in dem Ding. Da ist das Ding, meine Damen und Herren. Ich habe keinen Boomerang mehr. Ich auch nicht. Du musst den sicher nicht immer rausrühren, Meier. Doch, dann kannst du mich nicht treffen. Digga, das Tastengespammen ist wahrscheinlich so etwas for real. Oder was sagst du, Meier? Fick dich, Tino. Hä? Du sagst so wenig. Was ist los mit dir? Oh. Oh, Alter, Bruder! No! 2 Stunden später, sie laufen immer noch im Kreis. So wird's etwa auslaufen, ja? Ey, Scheiße, ich hab den Boomerang schon wieder weggerührt. No! Flieg doch gegen runter, du Gack! Ah, Scheibe. Ah, ja, da ist er wieder. No! No, no, no. Ja! Ja! Man hört es praktisch gar nicht, Tastatur. Also jetzt for real Spoo oder so kappa-mäßig? Oh no. Ja, for real. Ah, dann ist ja easy, das ist ja nice. Ja! Ja, du hast ja nicht einmal Punkte, Mann! Gang halt go liegen. Das ist doch der Arsch mit den Ohren, du. Hä, jetzt! Ja gut, von nichts kommt nicht mehr, ja. Oh no! Komm, was machst du jetzt? No! Uäh! Nein! Schwierig! Ja, gib mir deine Punkte, Meier. Ja, du hast ja keinen. Ah, mein Boomerang. Denk da, mit F machst du Boomerang. Alter, du bist so übel mit der Tastatur, Mann! Was bist du für einer? Stell dir vor, ich hab Controller. Oh no, oh no. Lul, Alter, wie beide einfach verwirrt im Zeug rumrennen. Scheibe. Ah! Oh! Oh! Oh shit, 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 shit. Easy. Alter, wenn du. Easy. Alter, kennst du dich, wenn du zu nahe kommst? Ja. Jawohl, da ist das Null. Ding! Null. Jetzt gibt's, glaub, noch eine Runde, wenn die Hand. Oh, ich hab gegen das Mikrofon geschlagen, es tut mir so leid. Wenn die Hand voll ist. Ah nein. Nein, du hast gewonnen. Das ist Best of Five. Best of Four, oder? Nein, Best of Five. Es wäre ja Best of Five gewesen, aber ich habe nur eine Runde gewonnen, wenn du drei hast. Ah, ach so, Kann ich ja okay. gar nicht mehr gönnen. Ja, das macht Sinn. Okay. Ich glaube, man hat das Spiel verstanden und man sieht, es ist ziemlich geil. Also ich freue mich schon, wenn neuer Content rauskommt. Oder, also respektive, wenn es denn überhaupt draußen ist. Und bis Komm nicht so näher, verpiss dich. Ist nicht gern, wenn ich näher komme. Du hast ja gar keinen Boomerang mehr. Ja voll, sie säckeln einfach hure geil im Zeug rum. Oh no! Pokers. Komm zu meiner Party, Maya. Du Siech! Oh! Oh! Sniper Moses! Nicht. Oh! Schwierig. Ich hab's gewusst, ich bin fix Australier gsi in meinem letzten Leben. Ruhe! Wenn man nur 50 einfach kann Group benutzen, wenn man keinen Controller hat. Ah, ich was? Nur 50%? Wieso? Ja gut, mit dem Controller könntest du auch laufen und aimen gleichzeitig. Wahrscheinlich das. Aha, eben, ja, genau. Ja, eben. Ich has. Du Siech! Komm weg. Als ob! Ja! Eben darum sage ich ja, Maya, stell dir vor, ich hätte noch einen Controller. In die beide Richtungen, ja voll. Ah! Uäh! Oh nein, der ist ja voll irgendwo angeflogen. No, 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 aber Kate, ich verliere jetzt so viel Münzen. Die Kerale wieder mehr, Maya. Ja! Easy. Easy Chicken Dinner. Easy. Oh no. Oh, nein, oh no, aber Kid. So herzig wie der Maya, wie die Tina Freude hat am Spiel und der Maya tut mir so leid. Hey, ich habe eine Runde gewonnen, lass mich einfach in Ruhe. Jetzt gewinnst du, glaub ich, schon wieder, du Siech. Alter, ich habe gecatcht. No, nein, ich geh noch runter. Eis, Eis. Soll ich den Controller nehmen, Maya? Schlitten, Space. Ja! Ja, nimm mich den Rip! Ja! Ganz fette Tryhard, Bruder. No, come on! Jawohl! Ja, du hast ja noch gar keine Münze. Geh weg. Bruder, das wird mein Spiel! Das wird mein Spiel! 2019. Bamrek Esports ready. Kappa. Digga, ich habe einfach null Stich. Komm, probier's doch. Ashy Bashy. No, jetzt hat es verdient. Du musst zuerst an mir vorbei. Das probieren wir noch. Komm, komm, komm! Nein! Nein! Easy. Ich hasse dich, Dino, ohne Scheiß! Nein, nein, du liebst mich. Nein! Ah! Oh. Oh, shit, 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 shit. Oh no, no, no! Ich muss sagen, mit der Tastatur ist es wirklich noch schwer. Im Controller ist es eigentlich einfacher. Maya, ich weiß, was du. Das ist der Sieg. Ist das der Sieg? Nein, es ist nicht der Sieg. Hä? Du musst dir unbedingt den Controller zutun. Maya. Jawohl, das ist der Sieg. 2-1. Einfach schiessen. Irgendwann trifft es schon. Psst. Oh, das ist ein neues Level. Mit Säulen. Kappa. Easy. Alter, wie es mich einfach fast. Easy, Alter. Tony, der Australier. Und ich bin so schlecht in diesem Spiel. Der Mann schreit. Wie ich, wenn ich verschrecke. Fliegen Boomerang immer in die gleiche Richtung, immer gegen Uhrzeigersinn, kann das sein? Nein, nein, du kannst sie steuern. Wenn du vorher abziehst, dann. Oh. Abziehst? So wie du jetzt gerade? Okay. Nice, Alter, gib mir deine Points. Mann, gegen Dino spielen ist doof! Ich will schlechte Mates! Ja! Sniper Moses is back in the building! Glanzleistungen! Absolute Glanzleistung. Oh. Als ob der Sicht die nicht hat. Oh no. Du Siech. Jawohl! Ausweichen ist auch noch eine gute Taktik. Uäh. Hallo? Ah ja, kannst du den Boomerang einfach am Boden legen? Lass mich doch mit dem Boomerang machen, was ich will! Jawohl! Hey, nicht einmal vielleicht. Muss ich ihn schlagen? Hey, ich bin so schlecht. Nein, du musst schiessen, nicht wegrennen. Alle am Klugscheisser da, oder? Ja. Probiert's. Sobald das Spiel draussen ist, gibt's Turnier. Dann machen wir mal ein Turnierle. Gegen dich will niemand gewinnen, weil du einfach ein schlechter Gewinner bist. Schau, du Hure dumm. Ich bin gar kein schlechter Gewinner. Hä, hallo? Ich komme nicht aus dem Spawn raus. Ah. Ich habe den Maya noch verräumt auf dem Weg. Ah ja, 2 Punkte für mich. Digga, das ist mein Game. Oh, bruh. Ah, gib mir den Boomerang. Tim! Hey, Tim! Nice! Tim in the building. Kann man für den Tim mal den Bauch haben? Für das Der Spiel, wo mich schon Bauch. So hart triggert, weil mich der Tino so abzieht. No, Wie no. schlecht! Schau mal, wie. Easy. Schnell. Also wenn ihr jetzt Fragen habt, Jetzt dann müssen fragt der Tim. Er ist eben, wie gesagt, einer von den Entwicklern. Wo uns das zur Verfügung steht. Und es ist schon easy geil. Oh, jetzt hätte ich dich fast out of the map. Oh no, shit. Jetzt bin ich grad Tschüssi, Jetzt bin ich grad Bye, kurz have a great time. Verwirrt gewesen. Ja, verwirrt. Du bist einfach. Aber easy. Man verlernt es nicht. Gib mir deine Biddies, Mann. Raus kommt's, das kann auch ich dir sagen, auf PC und Switch. Geil. Oh, die, Alter. Oh. Sind ineinander reingeflogen, Bumerang. Ja. Ah, dann prallen sie ab. Okay, das ist noch nice. Das ist good to know. Du spielst jetzt fix mit dem Controller, du alter Cheater. Nein! Nie. Glaubst du, wenn ich mit dem Controller will spielen, dann würde ich die noch mehr abziehen wie jetzt schon? Ich so derbe aufs Maul, ey. Ich habe zwei Runden davon irgendwie acht. Yes, Alter, das ist meine Map. Verarsch mich nicht, der habe ich vorhin gegangen. Das ist meine Map, meine Damen und Herren. Da nicht so gitzig gewesen, Maya. Oh, hallo. Alles easy. Easy, easy, easy. Let's have a try. Uhu. Nö. Oh. Oh! Komm weg, komm weg, komm weg. Nein. Boah, jetzt habe ich nicht gewusst, welcher meinen ist. Ich würde sagen, am Schluss mache ich nachher eine Runde mit Controller. Hä? Ist das fair? Nein, machst du nicht! Mal. Ich habe keinen Bumerang mehr. Dann macht er einen. Ich habe mir einen gemacht. Oh, Digga, ich bin verschwunden. Das ist, glaube ich, ein Bug. Oh, du bist. Jawohl! Also! Easy! Weggesniped! Oh, Scheibe! Oh! Hier! Komm weg! E-Sports ready. Das Spiel ist noch nicht mal draussen und ich bin jetzt schon E-Sports ready. Oh no! Shit! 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 Psst, psst, psst. Konzentrieren. Gut, ich muss sagen, man lernt es auch ziemlich schnell. Es ist. Es ist mega geil spielbar vor allem. Also der Pixel Art ist einfach, Oh no. ist einfach Butter bei die Fisch, einfach Nee. nice. Oh no, jetzt muss ich nochmal eine machen. Oh no! No! Der sehe ich schon wieder auf der Map gewonnen, Mann! This is how. Nein, bei der Das ist bin ich meine Map! Oh, ich schau noch nicht! Ehrenloser Mann! Ehre Die Map genommen! hasst mich! Tim, nimm die raus! Ehre! Ehre genommen! Ja! Oh. Können wir eine Petition ausfüllen, dass die Map nie. No! Was mache ich? Was machen Sachen? Gang, gang einfach, Maya. Gang. Gang mit Gott, aber gang. Schwierig. Schwierig. Oh! Jawohl! Es macht huere Spaß, vor allem die Wilhelm Screams, Mann, wenn du Tim, haben dir die Sounds selber aufgenommen? Das Uäh. Also der Wilhelm Scream, den kennt man ja. Aber das Uäh. Scheiße. Ja, die haben es selber aufgenommen. Sehr geil, Mann. Komm weg, komm weg. No! Digga, ich bin 1 mm vor aus der Map geht. Gib mir deine Biddies, Alter, du verlierst richtig viel. Oh yes, Baby! Boah, du siehst. Mit einem Bitcrusher drauf. Geil. Jetzt wäre ich fast dein Boomerang Wir haben beide keinen mehr, habe ich gerade gesehen. No! Als ob du sie triffst dich nicht! Oh, schwierig. Nein! Ich hab grad drauf. Hä? Aber wieso hast du jetzt keine Biddies verloren, du Siech? Hex. Der Meier hat Hex. Ja, irgendwie muss ich ja gönnen. Ja, da ist das Ding. Das ist im Arm. Ja, genau. Geil, Alter. Jetzt musst du Hardcore gehen, Meier. Ja, ich bin schon voll dran. Oh. Uäh. Mal, nachher gib mir mal eine Runde mit dem Controller. Ah, du Siech. Oh, du Siech. Ja gut, ich habe eh nichts. No! No! Ja, wohl. Bidis! Ja, hör auf mich rasieren! Bidis! No! Herrlich! Herrlich! Nein! Nein! Ah, wenn du selber runtergehst, kommt der Wilhelm Screen und Scream und wenn dich einen runterschöpft, dann kommt das. Perfekt! Ja! Chill nie! Spawn Kill! Cheater! Spawn Kill! Spawn Kill! Cheater! Digga, ich spam jetzt einfach im Zeug rum, wie eine Irre. Try hard! Let's go! Oh. Komm weg, komm weg! Oh. Schwierig. Schwierig. No. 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 Uäh. Shit, Alter, das gibt es so viel Biddies. Oh mein Gott! Unfair. Einfach unfair. Da, Ja! Mann, gib mir meine Biddies zurück. Nein, jetzt Oh gönnst yes, Nein. baby! Nein! Aber es ist schon easy geil. Red One. Mei, du musst mir ein bisschen Eigentlich Mühe steht der- geben. Eigentlich steht der Blue One. Fix. Hä? Oh, musst auf der Handfläche stehen, stimmt. So. Hä? Du musst eben auf der Handfläche stehen. Komm, Meier, eine Runde. Komm, eine. Was eine? Eine, komm. Ja, so, steck doch den scheiß Controller ein. Ja, wie er jetzt nicht schon wird können? Eine, komm. Schau, Für, wie er lacht! Schau, wie er lacht! für ihren Bruder. Wenn ich jetzt rasieren würde, ohne Scheiß, ich würde mir den Moment. Ich würde mir ihn ausschneiden und nachher einrahmen. No joke. Jetzt muss ich erstmal schnell auf die Steuerung klarkommen. Nichts trainieren! Komm jetzt, komm! Du Schwächling, du riesen Feigling! Ja, GG! Du bist bereit zum Klippen. Uff, schwierig. Hinten steht Tino. Siehst du, schau, ich habe es nicht im Griff, Meier. Ja! Jetzt trollt er mich wieder, weißt du? Ah, es geht einfach nicht. Jetzt, eSports ready. Nein! Hey, das ist so unfair. Warte schnell, Tino, ganz kurz Pause, Tino. Oh. Hä? Ja, ich mach nichts. Ich muss schnell etwas. Da, so. Sorry. Kein Problem. Digga, nicht einmal vielleicht. Alter, mit deinem Aim! Hä? Komm auf dein Aim klar, Alter! Jo! Ja, mit dem Controller ist es eben geil. Eben, kannst du mit beiden Sticks steuern. Man verlernt es nicht. Ey, mit dem Controller, du hast einfach keinen Stich. Ja, logisch, eben gegen die Tastatur ist natürlich. Komm, komm. Oh. Schwierig. Nein, du Siech. Oh, shit. Shit. Oh, wow. GG Weiher. Einfach GG. Krass, also, das Movement ist. Ja, Also, wirklich, Mann. Maximum Tilt, ey. Ja, mit dem Controller ist geiler. Findest du auch, Meier? Okay, ich leg ihn wieder auf die Seite. Ich sehe so mein Movement, das ist Tastatur-Movement. Uff. Gang doch einfach weg! Spring doch einfach runter! Oh, Okay, Scheiße, einmal für dich. Ich hasse es, mit diesen Kack-Tryharder zusammen zu spielen. Alter, never, ich bin nicht immer viel, ich bin ja am Tryharden. Doch, oh. Zuerst eine blöde Fresse wollen haben, ja. Hä, was? Du hast schon gehört. Was? Du hast schon gehört. Was? Oh! Digga, das wird mein Game. Das wird einfach mein Game. Oh ja, das gibt Biddies, Mann. Oh Scheiße, no! Geh weg, du Gitzige! Gib mal ein bisschen etwas zum Kuchen. Das ist mein Bumerang. Bidi, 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 bidi. Uäh. Die am Rand, das ist immer kritisch da draussen. Gefangen haben, hast du gesehen? Ja, das habe ich schon ein paar Mal geschafft. Und es ist los, Meier. Oh shit. No! Du Siech! Oh! Oh! Schwierig. Schwierig. Oh no! Eis, Eis. Okay. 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 Ja, das ist meine Map. Meine Map. Bam! A Rang! Hey, das geht's doch! Wow! No! No. Ah, schau, der Boomerang wird sich von selber ein bisschen aufladen. Das kann ich in Münzen musst zahlen. Ja, also mit dem hast du jetzt können rechnen, Meier. Ja, das kann ich auch nicht. Shit. Nein! Ah, aber jetzt bist du von selber runtergefallen. Jetzt ist der Wilhelm Screen gekommen. Scream. Ich sag immer Screen, ich weiß nicht wieso. Der Wilhelm Screen, man kennt ihn, der klassische Wilhelm Screen. In jedem Film vertreten. Der gute Alte. Du bist schon 90er. Sicher? Oh! Digga, schau mal, wie viel Gold du jetzt gerade bekommen hast. Du Siech. Hashtag, mit dem wirst du können rechnen, Meier. Hashtag tilted. Happy Games make me wanna die. Oh shit. Gang einfach weg. Oh. Nein! Pogers. No, shit. Shit, shit, shit. Ich bin hängen geblieben. Yo! Chill nie! Dann weg, du Siech. Hä? Nein! Ja! Ja! Dein Balken ist nicht voll! Lüge! Lüge! Okay, try hard. Nein, hör auf mit dem Scheiß! Ja mal, kann nicht sein. Jetzt muss ich gewinnen, dann können wir fünf Runden spielen. Oh shit! Digga, du musst auch auf deinen Charakter schauen. Try hard. Try hard. Ich sage jetzt nicht mehr so viel. Ich gehe jetzt einfach in Try hard. Da mich siech! Oh. Ah! Okay. Meine Damen und Herren. Tryhard ist da. Ah, du Siech. Oh, Digga. Eins vor Nahtoderfahrung. Oh. Alter, wie wir beide in der Bumerang gerannt sind. Uäh. Gib mir deine Biddies. Schau, wie er am Schwitzen ist! Ich hab gesagt, eine Runde Tryhard muss sein. Für eSports Ready Faktor. Easy, easy. Meine Damen und Herren. Oh. Ja, und dann macht er sich einfach schnell. Weißt du was? Und? Also, willst du Hä? Bumerang? Hä? Hä? Willst du einfach ein Spam? Shit! Shit! Komm! Damn, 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 damn. Spammerei, komm! Ich bin dran. Ich bin dran. Ja, shit. Du siehst, jetzt hast du mich dann schon wieder. No! Jawohl. Alter, das ist hure kritisch mit so viel Boomerang. Schwierig. Schwierig. Einfach nur schwierig. Nein, shit. Ruth 6, 4, 2, danke für dein Follow. Danke für die Follow! Nein. Nein, nein! Ja! Der Siech! Die Musik ist ein bisschen leislich. So, Alle jetzt Easy. Schau ihn an! Easy. Siehst du, so schnell bist du in dem Spiel. Press Shift to restart. Alter, mit viel Boomerang bist du. Alter, wie viel, Mann. Oh. Das ist meine Map. Das ist. Oh. Scheiße, ich habe zu wenig Münzen. Ja! Tim, danke für dein Follow! Oh, das Hey, ist unfair merci gewesen. Ich vielmals habe für auf den dein Chat Follow. geschaut. Ja, auf den Chat hast du geschaut. Du musst nicht die Ausrede bringen, für das du einfach schlecht bist. Ah ja. Bedis. Ah shit. Time to go! Bye, have a great time. Ah! No, du Siech. Nein! Ja! Nein! Easy. Gib mir deine Biddies. Nein, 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 nein. Mini, mini, mini. No. Mini. Mini. No, ich habe geworfen. Das ist gelogen. Oh. Ju. Ah! No! Oh, das ist jetzt doof. Das ist jetzt doof. No! Lol. Nein! Aber ich gehe natürlich runter. Okay. Oh, jetzt hab ich. No! Ja, geh doch runter! Ich hab gesagt, geh runter! Oh. Ja! Nein! Clip Ah! ist da. Sab ist sicher. Sehr gut, sehr gut. Einfach das Ach so. Das ist auch der einzige, den wir posten. Nein. Ich poste einfach, Tino hat eingeschaut. Du Nütige! Scheiß am Du hast vorhin Spawn-Kill bis zum geht nicht mehr. Du musst gar nichts tun. Nein, das ist gelogen. Da. Oh, als ob dich der noch getroffen hat. Hä? Nein! Wieso? No! Alter, ich habe nicht einen Punkt mehr. Nein, ja, jetzt geht's. Ja, nicht viel. 2, 3. Ja. Ja! Ah, schwierig. Schwierig. Römer, danke vielmals für den geilen Host. Host! Merci vielmals, Römer. Wir sind da grad fett intens im Battle. Ja. Nein! Ja. Römer, merci Oh, vielmals. okay, mal ganz kurz, ganz kurz. Schnell Klippo, kurz Klippo. Kurz Klippo. Meier, du ehrenloser Bastard! Nicht bei E-Sports Turnier. Wir sind aber nicht momentan noch nicht Das E-Sports. Spiel ist Bam So, okay. Kurz Klippo. Also, Römer, danke vielmals für deinen geilen Host. Kurz einen Schluck trinken. Geil, du kriegst schon den Bauch, oder? So wird das hier gemacht. Also. Merci vielmals. Das Spiel, genau, das Buch hat schon geschrieben, heißt Boomerang Swissmade. Der Tim, der mitproduziert, mitentwickelt hat, ist im Chat. Also falls ihr Fragen habt, nur fragen. An alle neuen Zuschauer vom Römer. Ist ein hure geiles Game. Das ist eben am Hero Fest haben wir es kennengelernt. Da Das haben ist wir's. Pixel Art. Und zwar hat der Tim hat das gemacht mit dem Aaron zusammen und Yannick Herzog hat die Musik dazu gemacht. Ist wirklich sehr, sehr gut. Wird auf PC und Switch rauskommen, wie wir schon gehört haben. Wird sicher spätestens 2020 rauskommen. Ich glaube, es hat E-Sports-Potenzial, weil es ist richtig intens. Definitiv. Also würde ich schon so sagen, ja. Ich würde es mega fühlen, ich würde zwar ablosen, aber ich würde einfach mitmachen. Und ich glaube, gell, Tim, wir sind die Ersten, die das wirklich in einem Stream dürfen zeigen, oder? Können dürfen zeigen. See what you did there. Oder? Das stimmt schon so, Tim, glaube ich. So, also komm, spiel weiter. Wir verlieren. Ich lasse 5 Sekunden Anstand. Ah, ich habe ja schon gewonnen. Das ist meine Map. Nein! No! Wo ist denn Boomerang Meier? Das ist noch Oh incoming. Shit. Das ist die Stream-Premiere und wir sind immer noch. Wir werden den ganzen Stream auch hochladen auf YouTube. Dass das ein bisschen spreadet. Oh nein! Ah. Oh, hast du gesehen, wenn du so einen Stein richtig anhaust, geht er von der Map, weil er so wie abprallt. Hast du das jetzt gesehen? Ja, habe ich gesehen. Ja, jetzt so cool gefunden. Hä? Hast du nicht gecheckt, Alter? Doch. Aber es gesehen, er ist so wie von der Map geflogen. Ja. Hä? Du Noob. Ist gut. Was, Noob? Was, Land, Digga? Oh. Ja. Nein! Nein! Ja, Alter, du hast einen. GG, Mann. Danke für nichts. Maja, weißt du, kannst du dir einfach mal ein bisschen Mühe geben. Jetzt ist er wieder im Tryhard-Modus. Nein, Was? ist doch gar nicht wahr. Weil er vorhin verloren hat, ist er jetzt am Schwitzen. Nie. Das einzige Komm, Game, wo ich am Weil es Schwitzen so bin. lustig ist! Oh, ich kann gar nicht einen mehr machen. Scheiße. Du hast einen Boomerang. Ich kann mal einen wollen machen. No, shit, das ist jetzt dumm gewesen. Das ist jetzt richtig. Yo! Yo! Was ist das gerade gewesen? Irgendein Anfall? Das ist meine Map. What the fuck? X Valoki hat sich gegönnt. X Valoki hat sich Hä? gegönnt! Merci vielmals, Danke für dein Follow! Ist das jetzt dein Papi? Das wäre übelst geil. Valoki, wenn das dein Papi ist, ich bin gsi. Wieso? Hat sein Papi auch Twitch? Ich weiß es nicht! Er hat aber doch gesagt, er sei bei seinem Vater. Aha, das stimmt. Wir könnten seinen Vater überzeugen, dass er sich eine Twitch-App muss machen. Das ist Dedication, Freunde. Die haben alle eure Verwandten auf Twitch überzeugen. Uah. Ja, shit, shit, shit. No. Nein! Wieso bist du nicht aus der Map geflogen? Weil du schlechter bist wie ich! I. Das ist meine Map. Abend. Aber X Valoki. Shit. Ja, vielleicht ist es aber auch jemand anderes, weißt du? Vielleicht haben wir alle das Gefühl, es ist jetzt der Warlock, aber es ist einfach jemand anderes. Das kann natürlich schon sein. Das wäre natürlich auch nice! Los! Los! Komm! No, Scheiße! Komm weg, du Gack. Ja, ich verliere auch viel Münzen, wenn du mich triffst. Hör auf! Hör auf! Geh weg! Nein! Nein! Jawohl! Nein! Nein! Nochmal, das ist sicher der Warloki. Ich bin der einzig wahre, richtige Warloki. Red One. Blaue gewonnen! Danke! Danke. Ich habe wieder mal gewonnen. Das ist ja Eis gegen den Tino, Mann. Eis gegen den Tino. Komm noch eine Runde mit Controller, komm. Ja, Nein, du verlierst ja noch, das Nein, wollen wir ja nein, nicht. schon gut, schon gut. Was, ich Also, verliere? ich Ist das Challenge gewesen? Wie gesagt, ich bin rot, Tino ist blau. Glaube ich nicht. Schau mal, mein Balken hat sich schon gefüllt. Ja, tschüss, gell? Sie einfach, nope. Die Hand hat ihn einfach wieder mitgenommen. Das ist meine Map. Shit. Ich habe nur den Laptop dabei und habe kein Fake. Auf dem. Hä, was? Und ich habe nur den Laptop dabei. Auf dem habe ich Fake. Okay. Ach so, ach so. Einfach, Sia. Ja, das hat ihn einfach weggenommen. Alter, wieso fliege ich so weit? Verdient. Gib mir deine Münze ab. Das sind meine Münzen. Ja, alles meins. Ah! Nein! Ich bin nach hinten Come on, reingesprungen. come on, warte, wie viel? Hä? Oh, Hast du auf den Roten geschaut, meinst du? Ja. Warte, für Münzen. Oh. Mini-Münze. Shit! Shit! I. Nein! I. Nein! Spamerang! Was passiert da? Easy. Oh. Schwierig. Schwierige Sache. Ease. Jawohl. Digga, da haben jetzt ganz viele Münzen. Das ist der Sieg! Sieht aus, als ob ihr Hammer Spaß Ja, habt. ich hab mega Spaß! Ja, ich schon. Ich find's awesome. Das ist meine Map. Ja, so ja! Sniper Moses. Oh shit, das ist. Das ist Sniper Moses gewesen. Ich muss sagen, was du willst. Das war wirklich ein guter Move gewesen, Mann. Der auch. Schwierig. Zwei Münzen. Es ist ziemlich ein schnelles Spiel. Ja, und wegen dem bin ich völlig überfordert. Jo! Ah, wieso? Nö! Nö! Eis. Ja. Gib mir das Geld! Meier, gib mir all dein Geld! Ich bin Schweiz! Ich klau dein ganze Geld! Und jetzt ist die Steuerfahndung gekommen, du Arsch. So. Was steuern? Bruder, waschen! Das ist meine Map. Ich hab's dir gesagt. Shit. No. Shit. Ey, wieso bin ich länger am Boden gelegen? Jetzt verdient es. Nee. Nein. Das darf nicht wahr sein. Shit! Nein! Ja! Du Grusigen! Meine Laptop-Tastatur So ist laut kaputt. das. Meine Laptop Meine Laptop. Meine Map, das gehört ich schon die ganze Zeit und noch nie, seit ich schaue, hat der Tronix gewonnen. Immer nur der Bauch. Ja, das ist halt, wenn du rot bist. Das sind einfach Anschuldigungen, die ich so nicht kann bestätigen kann. Also, wenn du rot bist, wärst du jetzt da gerade einfach so selber aus der Map gelaufen? Du? Nö. Ah! Ah! Beide. Komm schon! Oh, Scheibe. Oh! Lul, das war nicht beabsichtigt gewesen. Das ist Was, eine Lex? Mini-Map. Nein, ich finde, es hat gar keinen Lex. Hä? Also das Spiel hat Lex. Wahrscheinlich hat dein einfach komisch, dein Laptop hat einfach Lex, ja? Ja, das Spiel hat hinten und vorne keinen Lex. Es Nein. läuft flüssiger wie jedes PUBG oder sonst irgendetwas. Sag nichts. Für das es das noch eine Alpha-Version ist, müssen wir auch noch sagen. Was ist denn, wenn da die ganze Access draussen ist? Ja gut, mehr wie keine Lex kannst du ja nicht haben. Uäh. Ja, aber Tim, kannst du eigentlich ein bisschen etwas leaken, was noch so ans Content rauskommt? So, die Leute musst du ein bisschen gewunderig machen. Ja, voll, Tim. Erzähl. Was haben wir noch vor mit dem Spiel? Hey, ich habe schon wieder gewonnen. Nice. Also, Maps nehme ich mal an. Ich Das habe die ist- Map gesehen mit dem Loch. Das In ist der meine Map. Mitte. Das ist meine Map, Maya. Ein Loch in der Mitte. Sie haben eine an Weihnachten hochgeladen. Mehr als zwei Spieler. Ja, sie hat mal den Vier-Spieler-Modus ausprobiert gehabt. Das habe ich auch Alter, das wäre einfach das totale Chaos. Alter, das ist der totally mess. Aber das wäre geil. Das wäre übelst geil. Shit. Ja, verschiedene Maps sind geplant, mit Löchern, Hindernissen und verschiedenen Vor... Oh shit, jetzt habe ich auf den Chat geschaut und bin gelaufen. Geil. Und so, anpassbare Charakter, also ein bisschen individualisieren. Das würde ich noch geil finden. So mit Hüten oder so. Spaß mit Hüten. Spaß mit Flaggen. Also. Oh, der Boomerang ist schon wieder. Nein! Schwierig. Oh. Ja, wir sind momentan nicht geplant. Aber wer weiß. Ah, okay. Uäh. Shit! Wenn sie draußen ist, ja. Geil. 4-Player-Modus. Das wird einfach das übelste Chaos sein. Oh, jetzt habe ich wenig gespielt und viel Chat. Aber easy. Unentschieden, jetzt geht's in die fünfte Runde. Online-Multiplayer, ja, das wäre auch episch. Und die Map. Das ist meine Map. Hä? Ah, danke fürs Schicken, du Arsch. Schwierig. Oh. Nö. Einfach nö. Hast du dort hinten einen Boomerang versteckt gehabt? Das ist mein Notfall-Boomerang. Gib mir meinen Notfall-Boomerang wieder zurück. Da kannst du ihn ja haben. No! Scheibe. Wow, was für ein Close Call. Hä? Uäh. Nein! Oh. Digga, ich hätte dich zu 100% müssen haben, du Gipser. Nein, du bist einfach schlecht. Hä? Nein! Moll. Ah, ich weiß nicht, welcher meine ist. Der nicht. Mir egal! No! Hallo. Nein! Nein! Ja. Ja! Nein! Da ist das Ding! Was wir eventuell wollen ausprobieren, ist das Einführen von einer zweiten Ressource, mit der könnte man dann Sachen wie die Boomerang Size, Size, Movement Speed Movement etc. upgraden. Was, der Boomerang noch schneller? Ich wär so rip. Ich wär so So eine rip. XXL Boomerang. Oder Customize. 10 Sekunden unver. Was mir jetzt auffällt, was geil ist, wenn man irgendwie so ganz kurz am Anfang unverwundbar ist. Weil sonst kannst du auch Spawn killen. Das ist jetzt das Einzige, was mir auffällt. Was sicher kein Seich wäre, oder? Boomerangs, die du kannst customizen. Das ist Ah, im Fall das ist drin. voll- Snipe Modus. Ein Snipe? Ah, das habe ich gesehen gehabt. Das habe ich gesehen gehabt. Das ist, wenn Boomerangs einfach nur gerade fliegen. Ah, sicher? Ah, du kannst liegen bleiben nach dem Respawnen. Okay, das ist good to know. Ah, okay. Das ist. Ah, okay. Kurzer Schluck. Bist du dumm? Oh, hättest du wieder müssen in die Hand reinlaufen. Das ist meine Map. Ah ja, ich hab vergessen zu sagen. Die Ja. Nein! Siehst du, meine Map. Lul. Ich find geil, dass Boomerangs liegen bleiben. Ja. Weißt du, wenn sie ineinander reinklopfen, meine ich. Aha. Du Meine hast Map. auch noch. Ah ja, kannst du das sagen. Warte mal. Ah. Der nächste, der stirbt, muss mal schnell liegen bleiben. Können wir das gerade mal demonstrieren. Okay, Bleib warte. liegen, bleib liegen. Aber ich sammle gib schnell deine Münzen. Tatsache. Ah ja, Tatsache. Das heisst, das könnte man so auch noch richtig timen. Okay. Sehr geil. Jawohl, ich hab's doch gesagt, Minimap. Ja, voll, irgendwie so ein Sniper-Boomerang, weißt du, wo irgendwie so kann random spawnen oder so. Das wär noch easy. Und der, der ihn dann fängt. Oder so einen Game Mode, so ein Event im Game inne, wo es so komplett eskaliert, wo es hure viele Boomerang regnet. Wo es einfach nachher voll die Spammerei ist. Ja, es hat sehr viel Potenzial, das Spiel. Mega viel. Und es bockt richtig. Ey, ich bin richtig froh. Merci nochmal, Tim und Aaron, ey, dass wir das dürfen anspielen. Voll, es ist hure geil. Es ist hure geil. Ein Käufer haben wir schon mal gewonnen. Der Warloki wird sich dann verkaufen. Voll. Weißt du was? Ey, komm, wir stellen das irgendwie an einem Event vor, Mann. Ohne Scheiß. Aber so richtig. Ich schreibe Manu, ich will das auf der grossen Bühne. Ist mir egal. Und wenn ich zahle dafür, ist mir gleich. Ja. Ja. Oh, das ist meine Map. Ah, jetzt ist es erst deine Map. Vorher ist es noch nicht gewesen. Mal mal. Ah, jetzt hab ich gemeint, ich kann gehen. Digga, die Münzlis. Oh. Nein! Also das ist jetzt. Ja, Preisvorstellung, das ist noch eine spannende Frage, ja. Stimmt. Das Der ist Chat wirklich noch eine spannende aktiv Ehrenbruders. Feuerball, okay, ja, das wäre krass. Das ist meine Map. Hab Hey, ich jetzt gesagt? muss ich gerade anders rein. Ja. Das ist recht vom Content abhängig. Ah, sicher. Also, ihr müsst euch, denke ich, den anderen Preisen anpassen, oder? Uäh. Zwischen 5 und 15. Ah, nur! Alter. Das ist mal Ansage. Das ist mal Ansage. Zwischen 5 und 15 Stutz. What the heck? Aber da ist ja der Effort nie ausgezahlt. Ja gut, wo ist das schon in der Schweiz? Ja. Also ich meine, was einfach so Sachen anbelangt, steckst du immer mehr rein, wie rauskommt. Hey Tim, aber das vorhin habe ich ernst gemeint. Wir pushen das jetzt. Wenn es okay für dich ist, spielen wir das noch ein bisschen öfters, um den Leuten zu zeigen. Weißt du, zwischen dir mal, so zu kurz, schnell, knackig, 2, 3 Runden, Ja, schnell, bam, bam. so zack. Ja eh, los Jungs, ja aber fix. Boah, Mann. 25 willst du sicher ausgeben? Ja voll, ich hätte jetzt auch so gedacht, so 20, 25 hätte ich 25 jetzt Stutz. ausgegeben. Weil so. Ich weiß gar nicht, jetzt so, sagen wir mal den Vergleich Retimed, wie teuer ist Retimed? Weiß es jemand? Ich weiß es nämlich nicht. Auch etwas um die 20 Stutz rum, oder? Voll! Wir hauen das, wenn es rauskommt, hauen wir das Giveaway raus. Also viel Play, der Buch Toni, ich, da fehlt mir mindestens einer, also wie ich das Spiel mit dem, da im Stream. Ja, das Buch kauft sich auch, jetzt sind wir schon das vierte. Ja eh. Und dann hauen wir es noch random raus. Ich kann mir vorstellen, so ein Weiss Timbo man? oder so ein. Oh. Ja. Lukasius werden sich das auch holen. Das soll ich will noch mal auf die Hand. Ah, du wolltest schon mal auf die Hand. Ah, ist Shit. gegangen. Ah, sorry, er hat mir jetzt den Timer. Ja, schon Was, klar. du verschenkst das? Oh, what? Aha, ja. Hey, das Spiel ist der Überscheiß, Mann. Hey, ich Bäh. muss zwar ab, aber es macht mir gleich Spaß. Das ist noch das Krasse. Sonst bist du doch eher so, wenn du immer ablusest, löscht du doch ein Spiel ab. Nicht? Je nachdem. Wenn du immer Mario Party spielst und jedes Mal aufs Maul kriegst, hast du keine Lust mehr auf Mario Party. Oder? Aber das? Long Player Term, Mann. Ja gut, jetzt hast du natürlich auch eine harte Konkurrenz, wenn ich das mal so darf sagen. Ja. Niklas! Danke für deine geilen Biddies! Skrillex wär stolz Skrillex auf wäre euch. stolz auf euch. Bamarang, das erste Album von Skrillex hat Bamarang geheißen. Ah, stimmt. Lasst mir das Skrillex eigentlich noch? Ich habe keine Ahnung. Ich weiß auch nicht. Gibt's den überhaupt noch? Gibt's den überhaupt noch? Was macht der so? Der ist doch jetzt mehr so Business Moves. Hat er endlich mal Haare auf dem Kopf? Ja, der hat einen Sidecut wollen. Ah, sheesh. Weißt du, was es gescheitert ist, Meier? Aber? Ich habe nicht gesagt, es ist meine Map. Ah, stimmt. Ja, aber könntest du gleich noch. Ja, jetzt eh. Ja. RIP. Komm schon. Jawohl. Ja. Eine. Ja. Lulululululu. Ja klar, los mit denen. Lululu Entertainment. Spoo. Ihre. Ah. Falsch geschaut. Nein. Chat auch. Chat geschaut. Man kennt's. Das altbekanntes Problem bei uns Streamer. Chat anschauen und etwas falsch machen im Game. Hey, weißt du was, Tim? Wenn es wirklich einen Stand gibt von uns an einer Messe, dann hauen wir einfach ein Turnier raus. Wäre schon geil, ja. Und als Preis, erster Preis, gibt es ein Autogramm auf dem Buch. Mit dem Buch. Ja. Shit! Jetzt machen wir. Okay. Die Lieder sind, glaube ich, von Tina aus dem Spotify, not? Aha, ja, das ist Livestream GEMA-freie Musik, weil wir das Video ja eben auf YouTube stellen. Damit wir da keine Probleme bekommen. Ziel von dem Spiel, sich gegenseitig Bumerang um Ohren zu schlagen und Münzen zu sammeln. Voll! Völlig simpel. Und Aber es hat sehr geil. Freundschaftsstörpotenzial. Definitiv. Nein, nein, nein. Nein, shit! Ja. Ich hab's gerade gesehen, du musst noch eine haben. Was ist Autogramm auf meiner Ranze? Ich würde das Spiel üben müssen. Maja, du weißt, das ist meine Map. Stimmt. Ja, definitiv. Man verlernt es nicht. Man verlernt. Ja, Maja, machst du ein bisschen mit? Ich hab gedacht, ich probiere mal eine andere Taktik. Jedes Mal, wenn du willst rühren, bleib ich einfach mal stehen. Nein, funktioniert nicht. Oh oh. Nein! Ja, es ist Meier. No shit! Oh oh. Welcher ist meiner? Der ist meiner. I. Ihren Move. Oh sheesh! No, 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 no! Easy. Alles wieder zurückgeholt. Wow, GG! Niklas, du schaust einfach noch nicht lang zu. Ehrenmod. Wieder was für ein Mod wir haben. Schade. Schade. Du siehst, jetzt geh doch mal runter. No, jetzt gehe ich noch runter. Ist immer die gleiche Map. Nein, geht reinkommen. Also nochmal für dich, Niklas. Ist es ein Schweizer Spiel vom Tim, wo du siehst. Tim Serafin, der im Chat ist. Also er hat es mitentwickelt. Und eben das Spiel ist gar noch nicht draussen. Wir dürfen das jetzt sozusagen testen, zeigen. Ist noch voll in der Alpha. Auf Herz und Nieren prüfen. Komm, holst du? Ja, feine Bubi. Ich habe noch eine gut funktionierende Beziehung, weißt du? Kenn ich nicht. Was ist das? Kann man das kaufen? Du lügst doch, Niklas. Das ist fix Hex. Nein, es ist nicht immer die gleiche Map, Niklas. Hat unterschiedliche Maps. Ja, genau, ist, glaub, random. Aber es bockt mal richtig, ey. Es bockt richtig, richtig übel. Biris! I. I. Schau, jetzt Nice. macht es wieder! Nice. Jetzt hat's Ja, gewonnen. 2-2. 2-2, Meier. Okay. X Valoki eskaliert komplett. X Valoki Hey, das hat ist X für Valoki Er hat Einstufe. sich selber ein Abo geschenkt. Wow! ist meine Super! Oh, stimmt, das ist meine Map. Nein, ich hab's gesagt. Oh, shit. Hast du ihn gespürt, den Windzug? Ja, es war grad close gewesen. Schwierig. Die Map ist schon wieder. Schwierig. No! Alles oder nichts, Meier. Das ist meine Map, du weißt. Nein, Bin das ich? ist meine Map. Das ist meine Egal. Meinung. Deine Meinung juckt nicht. Ja. Hardcore. Was passiert? Was machen Sachen? Olivers Wilhelm Screen, aber voll! Oh! Oh. Oh! Nein, Ja. nein, das darf nicht Ja, sein. chill! Das darf nicht sein. Shit! Ah. Ich habe nicht geschossen. Yes, let's go! Ja! Shit, Ja, shit, ich shit. gönn! Komm schon! Ich gönn! Ich gönn! Nein! Komm weg! Ich kann mit dem Druck nicht umgehen. Nein! Ich gönn! Easy, Der Druck easy. ist zu groß. Nein, du kannst mit dem Druck nicht umgehen. Ja, eben. Nein! Jetzt gönnt der noch, oder was? Jawohl! Nein! Du! Sir No Face. Was ist das für ein Game? Genau, Spusbu Bamarang. Swissmade Game. Top. Spusbu aktiv. Nice. Super, dass du da bist. Wir sind gerade intens am Hustlen gewesen. An einer Messe anspielen können. Ich denke es, oder? Olivers, herzlich willkommen. Sir No Face, Hallo. auch herzlich willkommen. Schön, sind ihr da. Geniessen das geniale Spiel. Und Stimmt, zwar jetzt- ist das Spiel Oh. Oh. Du hast gerade das Fenster aufgemacht. So. Jungs da. Zürich Game Show und Hero Fest sind es gewesen. Genau. Aber Tim, sind ihr das Jahr auch an der Messe? Ist ja gleich wieder. Ja, sind schon gleich wieder. Sorry, must go back to Board Game Night. Geniessen unsere Games. Hey, wir enjoyen jetzt richtig heftig, Mann. Es ist richtig geil. Ja, eh, dann werden wir das ja hoffentlich auch wieder sein. Oh, Success. mal. Wir haben hier Connections, wir können hier kriegen da schon etwas deichselt, oder Meier? Bist du ready? Zum auf die Hand laufen? Ja. Warte, aber du darfst nicht. Okay, warte jetzt. Ich schieße da unten. 1, 2, 3. Hä? Ah, ich muss Warte, verhindern. warte. Ja. Lauf nochmal an. Nein, warte, muss ich oben schießen. 1, Schon gut. 2, 3. Aha, warte mal. Ah, Lauf. warte. Ja. Ja. Okay. Hä? Lul. Okay, ciao Maya. See ya. Gott, da wird ich auch anzocken. Ja, voll Niklas, unbedingt. Das ist Hammer. Unbedingt. Meine Map. Das ist meine Map, Maya. Da kenne ich nämlich nichts. Oh. Uff. Schwierig. Du alte Spawn-Camper, du. Ich bin gar kein Spawner. Ey, ich liebe das Spiel, Mann. Ja? Ich liebe es gleich, auch wenn ich die ganze Zeit reinschaue. Ja, es ist schon übelst geil. Es hat ein hure Suchtpotenzial. Voll. Easy. Alter, da kann man so übelst Skill go grinden. Bis zur Verwesung, ey. Alter, Valoki, chill halt nie. Oh! Valoki, was? Woo! Merci vielmal, Valoki. Danke vielmal. Take a place on fire. Take a place on Bamarang. Ah! Easy. Shit! Nein, Alter, ich bin gerade nach oben geflogen. Oh, yo, Alter, easy win für dich. Hey, nice, merci vielmal, Merci Barloki. vielmal, Valoki. Du weißt, da rein, da Herz. In the Herz. Schwierig. Mäh. Mäh. Komm schon. Minimap. Vorhin war es nicht deine Map gewesen. Ja, bist einfach unlucky gewesen. Du kannst mit dem Druck nicht umgehen. Ein anonymer Anonym- Geschenkgeber schenkt 5 Stufe 1 Abos an die Community. War Loki. Chill halt nie. Valoki, wir wissen, dass es du bist. Du Ja, gell? Musst nicht anonym machen. Du bist der Einzige, der so etwas macht bei uns. Wow, merci vielmal. Jetzt können alle den Bauch spammen. Geil. Der Valoki wird einfach Bauch ein. überall. Er wird einfach überall den Bauch verbreiten. Dass Ja, jeder er den ist Bauch kann spammen. Red Bird, Mann. Er ist einfach der. Wie sagt man dem? Der Prediger von TWCHD, Ja. wo Ist unsere so frohe feuer. Botschaft wird verkünden. Ah, shit. No, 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 no. Du siehst, jetzt hast du es gerade wieder geschafft. Ja. Yeah. Woo! Unkonzentriert. Bauch hype. Woo! Und Just merci geiles vielmal, Emote. Olivers, für dein Follow. Herzlich willkommen bei der Working Class Oh. HD. Ist das irgendwie untergegangen? Ja, voll, ich hab's dazwischen gesehen. Das Danke tut mir vielmals. sehr, sehr Sorry, leid. sorry. Sehr, sehr leid. Ist allerdings gerade, wenn so viele Alerts reinkommen, bist du fett verwirrt. Aber das ist nicht der Warlock gewesen. Sicher nicht. Nein, der X-Warlocky. Da hast du doch gelogen. Aber jedenfalls, merci auch an Anonymous Gifter. Danke vielmals. Same, Merci same, vielmal. but different, but still the same. Genau. Ich hab zuerst losgelassen, ich hab's gehört. Nö. Das halte ich für ein Gerücht. Tino hat schon Hex, 100 Pro. Fix Hex. Fix Hex. Tino hat immer Hex. Tino hat kein Aim. Tino hat nur gute Computerprogramme. So ist es. Oh, tja, Alter, schau mal, wie viel Münzli, Mann. Schwierig. Jawohl. Oder der Mod. Genau. Ah, das könnte auch der Moxie sein. Was der Mod? No! Ich hab 10. Lul. Ja! Nein. Ja! Gott sei Dank. Nein, Spaß mit dir machen, ich hab schon genug. Ja. Ja, Roman. Was, die haben wir schon genug? Kohle. Wer? Mehr. Nein. Oh shit, das ist, ich wollte fangen, aber. Spoo! Spoo! Oh my goodness! Oh my goodness, merci vielmals, Spoo! Danke für deine 15 Stutz. Hört auf, uns Geld geben! Hört auf, uns Geld geben, Mann! Was ist mit euch? Gut, ihr wollt nur die Alerts sehen. I understand. Ah, ja, gut. Das, bei diesen geilen Alerts verstehe ich das jetzt natürlich auch noch. Jetzt, Alter! Was ist gerade los? Ich glaube, du hast gerade fix Hex angeschaltet. Instant. Hä, aber jetzt hast du schon wieder keine Münzen verloren. Hex. Verliert man nicht immer Münzen? Ich glaube, nur wenn du voll aufgezogen hast, verlierst du am meisten. Das kann natürlich sein. Niklas, danke für deine Biddies! Danke für deine Biddies, Niklas. Hä? Ist gar keinen abgestürzt, da bist der abgestürzte Sound gekommen. Also, Ah. hab ich jetzt gehört. Ja, du hast gegund, Meier. Fake News. Ich hab gewonnen! Oh, so gut! So gut! Ah, das ist Spaß. Also, hey, schönes Stream gewesen. Bester Alert. GG, ey, siehst, Tim, es kommt, Tim, es kommt. Das ist eben. Karl-Heinz. Barbara. Sind wir da am Namen nennen? Was machst du da für Zeug, Maya? Du kannst einfach runtergehen, ist verdammt lustig. Ja, Mann, nur fleissig weiterzocken. Ja, in einem Jahr gebe ich ihm Tino. Okay. Er hat den Controller eingesteckt! Der verkackte Noob! Er hat den Nein, Controller stimmt gar eingesteckt. nicht. Doch, hat er! Ich muss eben üben. Ich muss Feeling kriegen, Maya. So Scheiß! Alle, hör auf scammen, Mann! Er hat den Controller. Ja! Schau seine Aim! Ich muss üben, Maya. Seine Aim! Look! Für E-Sports. Alter, kein Chance! Wieso echt? Schwierig. Alter, das macht so den Spaß, wenn einer mit dem Controller Controller spielt. ist schon Mann. übelst. Alter, hä? Sind sie gegeneinander geknallt? Nein, sind's nicht. Moll. Boomerang-Kurve perfektionieren. Ja, voll. Ich muss ja irgendwann die Hersteller vom Game können schlagen, oder? Das wäre doch so das Ziel von jedem Game. Du weißt, dass du es im Griff hast. Was sind denn da irgendwelche Namen am raushauen? Brauchen die Figürchen noch Namen, oder was? Ich wäre dafür, dass einer Meier heisst. Oder? Einfach Meier. Voll. Der, der immer runtergeht, ist der Meier. Lul, habe ich mir jetzt gerade selber geschlagen. Alter, schau, wie er sich freut. Uäh. Hast du gesehen? Meine Map, Meier. Ja, jetzt ist es eh unfair. Scheiß Ja, wie der Gamer. Tim schon gesagt hat, ich muss meine Boomerang-Kurve perfektionieren. Ah, am Griefen bist. Aber er fliegt immer rechts durch. Respektive gegen Uhrzeigersinn. Können wir einen machen mit einem Bauch? Ist das irgendwie möglich? Das wäre nice. So, ein Achievement unlocked. Wenn man irgendwie zehnmal nacheinander einfach runtergeht, kriegt man so einen Special-Charakter über. Geht nicht, die haben eher Figur wie in Tronics. Uff. Eben wegen dem. Ja, nimm mir alles weg! Ja, geniess es! Geniess den Erfolg mit den blöden Controller! Wieso bist du am Gönnen? Ja! Nicht weinen. Digga, ich wollte mal den Tim gesehen spielen. Das nimmt mich Wunder. Gibt es Alle ein am Video? Schwitzen. Digga, ich glaube, das geht dann richtig ab bei denen. Also, Alter, mit dem Mario, du musst im Fall unbedingt einen Controller holen. Mit dem Controller macht das Spiel gerade nochmal doppelt so viel Spaß. Weil du halt richtig geil kannst mit Zeug rumaimen. Ja, geil, macht Spaß! Nubi! An der nächsten Messe dann. Du Ah, kannst cool. die Richtung ändern, je nachdem, welchen Trigger das du brauchst. Nein, aber ich meine, wenn du den Bumerang wirfst, er fliegt immer gegen Uhrzeigersinn. Ah nein, jetzt ist er ja mit Uhrzeiger. Also, Eben, es ist je nachdem, wie du steuerst. Ja, stimmt, aber es ist immer. GG. Ah, hä? Ah, ja. Ah, nein, stimmt, ich habe gerade einen Denk. Ja. Ich habe gerade ein bisschen Mühe gehabt wieder im Kopf. Das gibt's bei mir amigs. An der nächsten Messe, also, Battle. Ah, ja. Ja, ihr solltet mich langsam kennen. Ihr wisst, dass mein Hirn amigs nicht funktioniert. Außer wenn es ums Gamen geht. Schnurren. Schnurren, Ich glaube einfach so einen Xbox-Controller. Ja, hab ich auch. Oder? Schnurren bin ich nicht der Beste, im Gamen auch nicht, aber ich bin gut. Oder? Ich bin dafür mega gut im Schnurren, aber ich bin für die Unterhaltung. Genau, also wir ergänzen uns eigentlich super. Ich und der Meier. Ha! Ha! Oh, Outplayed. Ja, mit dem Controller, Alter, das ist so übel geil mit dem Controller. Gib mir eine Woche, Bruder. E-Sports ready, fix. Das Problem ist, du musst halt auch immer noch einen haben, der kann spielen mit. Ja. Wenn du es willst üben. Niemand will mit dir mitspielen. Wieso nicht? Weil du scheiße bist! Mal, ich und der Jay, wir machen das. 3-0! Nein, easy, ich nehme jetzt nicht hoch wegen dem. Darfst ja gar nicht! Aber darum mache ich es ja nicht. Ah. Ey, ich glaube, ich gehe einfach Punisher 2 schauen. Also, ist es rausgekommen? Ah, nice. Ja. Ah, ich hasse Steine, Maya, kannst du auslehnen? Nein, der Nein, Maya nein, braucht so oder so einen. Also Zusammenfassung: Toni Gameplay, Maya Unterhaltung und der Buch steht für Schönheit und Eleganz. Ja. Genau. Trifft eigentlich den Nagel auf den Kopf. Mhm. Also das mit dem Buch bin ich nicht so zu 100%, stehe ich nicht so dahinter, aber alles andere, ja. Sonst sag ich. Was soll denn das Buchbild über dein Bett? Ja, das ist nicht dein Buch. Lüge. Hallo, du machst mir wieder komische Fenster auf. Scheisse gleich. So, Ja. Maya, was meinst du? Noch eine. Eine noch, mit Tastatur. Eine mit Tastatur. Jo. Ehre oder nicht? Ehre oder nicht? Das ist meine Map, Maya. Meine Map. Wieso kriegt immer der Tino zuerst Boomerang? Weil ich schneller bin. Das ist Ende nichts gewesen. Das ist Ende nichts. Ja, aber gewaltig nicht. Nein! Komm schon! No! Digga, ich geh immer runter! Ja! Oh, ich vergesse immer, da in die Mitte zu gehen, um die geilen Münzen zu holen. Shit! Lul. Hey Tim! Kommst du nachher noch schnell in Discord? Bei uns? Wäre hure nice. Discord. Spu Ehre. Ist, glaube ich, einfacher zu kommunizieren abends. Ja, der erste zählt nicht. Du hast gesagt Ehre oder. Also gut, das ganze Game. Eins. Das ist meine Map. Oh, erstmal den Boomerang gegen den Stein schiessen, man kennt ihn. Schwierig, Meier. Schwierig. Ah, komm schon! Ja, jetzt ist er natürlich im Tryhard. Jetzt kommt's um Nein, stimmt doch gar nicht. Ah! Wenn ich im Tryharder wäre, dann würde ich gar nichts mehr sagen. Der Minecraft-Mod heißt Infinity Evolved. Feed the Beast. Feed the Beast Infinity Evolved, genau. Ja, das nächste auf jeden Fall, ja. Ich schreibe dir nachher noch auf Facebook. Oh nö. Oh nö. Oh! Niklas! Ob mit Sieg oder ohne, ein Gewinnertyp, der Toni. Ah! Nie. Nie. Da rein, in da Herz. Alles klar, geht mir wieder fremd. Ehrenmod. Hast dich gerade wieder beliebt gemacht bei mir. Ah! No! Warloki, apropos, hast du den Dreck gebaut? Den Dreck gebaut bei uns auf dem Server? Wo zu dem Ding geht? Zu dieser komischen Mine. Das ist meine Map. Völlig unkonzentriert, merke ich gerade. Ja, du hast die Challenge wählen, alles oder nichts. Ja, aber das stimmt nicht. Moll! Hallo, ich habe sogar den Videobeweis, Alter, wie der Bumerang dir noch geflogen ist. So, shit, what the fuck, shit, what the fuck. No! Ja, irgendjemand hat auf unserem Server einfach so eine, aus Cobblestone einfach so eine riesige Brücke gebaut. Also so eine riesige, einfach so einen Strich. Eben kein Brücke, es war ein Strich Das ist einfach ein Strich in der Landschaft. Und dann hast du so richtig gesehen. Zwei Bits für mich, hey. Danke, Niklas. Nein, merci, Niklas. Danke vielmals für deine geilen Biddies. Oh! Und dann hast du so richtig gesehen, als ihm das Material mit Cobblestone ausgegangen ist, dann hat er Erde vorgenommen. Und als er keine Erde mehr hatte, hat er noch so Holz. Das ist so richtig, das tut so richtig weh. Wenn ich einen verwünscht habe. Einen. Ich nur einen. Ja. Tastatur 3-0. Alles oder nichts. Wir haben den Beweis. Ich bin der beste Boomerang-Spieler von uns zwei. Ja, oh. So, Aber Alter, das Spiel wir schauen nochmal das Game an. Wir machen ganz schnell zurück ins Studio. Zurück ins Studio. 3, 2, 1. So, wir sind im Studio. Und ich muss wirklich sagen, ich ha mir gar keine Gedanken gemacht vorher, bevor wir es gespielt haben. Ich bin so völlig, ich habe es auch nicht gespielt am Hero Fest. Ich habe schon. Zürich Game Show. Und das heisst, ich bin wirklich völlig unvoreingenommen. Ich meine, ich hätte jetzt auch, ihr wisst, ich bin so, ich hätte jetzt auch gesagt, es ist voll der Grümpel oder so, wenn ich es nicht geil gefunden hätte. Aber das ist wirklich einfach geil. Voll. Einfach, dass wir das mal so, dass es einfach mal angelegt haben, das ist wirklich ein geiles Spiel. Schaut auch gut aus an Tim und den Aaron. Es ist wirklich geil. Was sie da auf die Beine gestellt haben. Wir Ja, werden das es bockt pushen. wirklich. Wir werden Bockt das wirklich, pushen, bockt Tim. wirklich. Wir reden noch miteinander. Vielleicht kann ich dir ja noch ein, zwei Streamer empfehlen, die das sicher auch bereit wären zum Pushen. Ja, da kennen wir so ein, zwei Nasen. Kennen wir so ein, zwei Nasen mit einer sehr guten Reichweite. Weil das müssen wir wirklich, das muss man einfach mal rausstellen, wirklich geile Arbeit. Freut euch, das Spiel wird groß, das Spiel wird bassig. Wir hatten einen riesen Fun gehabt, nochmal danke Tim, Aaron. Voll, merci vielmals, es war super gewesen. Janik natürlich Herzog für die Musik dazu. Wirklich einfach geil. Wir schicken euch. Maja, noch was? Noch Hä? Was Kleines, ehe ich abhaue. Ja, das bist du gewesen. Erzähl. Das bist du gewesen. Fix bist das du gewesen. Was, das mit der grusigen Cobblestone, weiß Schau, ich mehr jetzt was für eine kackt das Brücke. raus, jetzt kackt das raus, dass er es war. Hey, ich will mich auch ganz herzlich bei euch beiden bedanken, echt super gewesen. Ja, Hey, super. wir haben wirklich einfach zu danken. Schon nur die Ehre, dass es allererst, ich meine, das ist mega Meilenstein für uns, dass wir wirklich ein Spiel dürfen da natürlich auch die anderen rum sagen, wir möchten wirklich die Schweizer Games-Szene pushen, weil es gibt so viel, sei das Falcon Brew, das wir auch noch kennen und so weiter und so fort. Machen wirklich geile Arbeit und ja, genau. Voll. Merci vielmal euch. Hoppala. Was bist du am Schauen da? Nicht, ich habe gerade Twitch aufgemacht. Ja, da können wir uns gegenseitig weiterhelfen. Definitiv, definitiv. Und es macht wäre Spaß. die Idee Wir haben dahinter. mega Fun gehabt. Merci vielmal alle, die zugeschaut haben. Merci vielmal an alle Subs, an Warlocki fürs Giften. Ja, Alle wieder Bits mal für das U, übertrieben. wieder 15 Stutz. Jeder neue Follower, Oliver und wer haben wir alles gehabt? Der Tim, Ru hat gefollowt. Tim, ja, Ruhe hat gefollowt. Also ganz, ganz stark. Merci vielmals Super für den gewesen. Support. Für uns bedeutet das wirklich ein bisschen die Welt. Und wir schicken euch zum Geekstübli. Sind ganz gute Kollegen. Tim, Oh, ja, der Kerl Tim, kann sie einen kannst du im Auge behalten, weil mit ihnen werde ich das besprechen. Ja, Genau. definitiv. Das wird, Ja, ich weiß, was du willst, Hoshi. Danke auch, Super unterhaltsame Sache. Hey, merci vielmals. Er das wirklich. Und jetzt viel Spaß beim Geekstübli. Ihr wisst, wie es Beim läuft. gickligen Die meisten Geekstübli. sind jetzt alle Sub. Subs. Also der Buch. Rein, den Bauch. Einfach spammen. Sie haben Freude an dem. Einfach spammen. Voll. Sind gute Kollegen von uns. Und wir sehen sich nächste Woche wieder. Und ja, Tim, wir hören uns. Merci vielmals. Tschüss. World Exclusive. Und schönes Wochenende zusammen. Boomerang. Working Class. Tschüss. Out. Schönes Wochenende. Ciao. Schönes Wochenende.